ab. Nein, ich meine, was, wenn sie sich irren? Was? Vielleicht hätten wir im Schuppen nachsehen sollen, ob es so war. Keine Ahnung. Es gibt Dinge, die man nicht mehr vergessen kann, wenn man sie einmal gesehen hat. Ja, stimmt. Aber manche Dinge muss man selbst sehen. Ich glaube, was sie sagen. Da! Eine Axt! Mir geht's besser mit einer Axt. Oh, was jetzt? Hier ist zu, Matt. Brech die Tür auf, oder? Wow, warte kurz. Wenn wir das Ding aufbrechen, wird er uns hören. Irgendeinen besseren Vorschlag? Keine Ahnung. Vielleicht... Da! Was? Ein Fenster. Ganz toll, Matt. Da passt gerade mal mein Lippenstift durch diesen Schlitz. Nein, komm schon. Du passt niemals da durch, du Schrank. Okay, schön. Auf geht's. Ich werde hacken und werde... Los, mach jetzt! Gott, verdammt! Was ist passiert? Das ist irre. Wir waren doch vor ein paar Stunden noch hier. Das muss gerade passiert sein. Was zum Teufel geht hier vor? Das muss der Kerl sein. Derselbe wie bei Chris und Ash und Ich Josh. weiß, dass das der einzige Rückweg ist. Sag es nicht. Da, die Seilbahn ist ein ganzes Stück draußen. Ich meine, das ist nicht weit, oder? Kannst du springen? Ich bin gut, Em. Aber nicht so gut. Trotzdem danke. Tja, Matt, wenn du nicht springen kannst, was sollen wir tun? Ich weiß nicht. Gott, alles ist total demoliert. Ich glaube, da wusste einer genau, was er tut. Jemand hat hier alles auseinandergenommen. So ein Chaos. Das Ding war ja schon vorher eine Bruchbude. Und jetzt? Hey, da! Feuerwachturm! Hey, du Held. Vielleicht sollten wir die Seilbahn in Gang bringen und etwas unternehmen, ha? Eine Nervenklinik. Toll. Das ist total... Eklig? Nein, nur gruselig. Wirklich freundlich. Ach, so grottig. Irgendetwas müssen wir doch Toll. tun können. Keine Schlüssel, keine Seilbahn. Also, zurück auf Anfang. Was ist mit dem Feuerwachturm auf der Karte vorhin? Tja, wir könnten es versuchen. Vielleicht gibt's dort ein Funkgerät oder sowas. Ich meine bestimmt, oder? Wahrscheinlich, ja. Matt, wir müssen zu diesem Funkgerät. Wir benutzen das Funkgerät und rufen Hilfe. Irgendwer empfängt sicher das Signal. Wow, Matt, gute Idee. Funkgerät, sehr schlau. Warum bist du so biestig?
Wir sitzen gerade ziemlich in der Scheiße. Wow, Matt, ist gut. Oh, Moment. Was geht bei dir, Süße? Ich hole uns hier raus, Mr. Blödbirne. Was haben wir hier Schönes? Du kommst mit mir, Baby. Und wie von Zauberhand. Komm runter, auf diesem Weg kommen wir hier raus. Alles klar? Ja, danke. Weißt du, geh doch vor und beschütz mich. Okay. Okay, vorsichtig. Oh mein Okay. Gott. Gleich da. Gleich da. Meine Knie sind ganz Guck weich. nicht runter. Wow. Okay. Okay. Heiliger Strohsack, zum Glück ist das vorbei. Ja, aber echt. Was, wenn es nicht funktioniert? Was? Das Funkgerät. Das wird es. Aber okay, falls nicht, brauchen wir einen Plan. Vielleicht können wir ja runterklettern. Wo runterklettern? Den Berg. Ist das dein Ernst? Wo ist das Problem? Wir sind ja nicht in einem Flugzeug. Ist fast dasselbe. Es ist stockdunkel. Hey, vielleicht müssen wir ja gar nicht. Glaubst du, der Psychopath gibt einfach auf und haut ab? Nein. Aber suchen wir uns doch ein Versteck. Oder warten ab. Und bis morgen früh finden wir bestimmt eine Lösung. Wir verstecken uns nicht in der Lodge. Das erwartet er nämlich von uns. Wohin du trittst, Ja, Matt, wenn ich die Wahl habe, verbringe ich den Abend lieber nicht damit, von einer verschneiten Klippe zu stürzen. Oh, Matt, was ist das? Keine Ahnung. Scheiße! Shit!
Leute? Was treibt ihr da draußen? Wollt ihr spannen? Okay. Verdammt nochmal, meine Klamotten, wirklich? Wer auch immer das war, bekommt von mir kein Weihnachtsgeschenk. Wirklich nicht cool, Leute. Überhaupt nicht cool. Chris? Josh? Was zum Henker? Chris? Mike? Emily? Das geht jetzt langsam echt zu weit, okay? War alles echt witzig. Haha, seht euch Sam an, wie sie im Handtuch rumläuft. Aber können wir die Sache jetzt bitte beenden, okay? Reicht es euch? Okay, wenn ihr mir Angst einjagen wollt, ratet mal, ihr habt gewonnen. Wo seid ihr bloß? Wow, das ist schräg. Hey, Leute, kommt schon, ich will nicht mehr. Jetzt hört gefälligst damit auf und redet mit mir. Hallo Samantha. Suchst du nach mir? Ich glaube, deine Suche wird nicht sehr erfolgreich sein, Samantha. Du wirst nur das sehen, was ich dir zeigen will. Und ich habe dir eine Menge zu zeigen. Was ist denn hier los? Öffne die Augen. Oh mein Gott. Eine wahre Augenweide, nicht wahr? Was seid ihr da draußen? Eine hübsche Badenixe. Glaubst du, sie weiß, was ihr bevorsteht? Glaubst du, das waren die letzten schönen Momente im Leben dieser Kreatur? Zeigst du mir das hier? Warum siehst du hin? Josh! Wie fühlst du dich dabei? Oh mein Gott, was hast du getan? Ich gebe dir noch 10 Sekunden. 9, Nein, 8, nein, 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 nein! 7, Bitte, nein! Nein! Shit, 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 shit!
Hier, Mietzekatzchen. Hier, Miezi. Fuck! Tja, das lief ja offenbar nicht so ganz nach Plan. Hab ich recht? So reiflich brillant geplant und doch im Schlüsselmoment alles vereitelt durch deine Unzulänglichkeiten. Ich sagte, alles, was du tust, hat Konsequenzen. Glaubst du, dieser Fehler hätte keine Auswirkungen? Was du tust und was du sagst, lässt die Dinge sich ändern. Ja, all der Fortschritt beim Erforschen des Ursprungs deiner Angst. Und du setzt ihn einfach zum Schlechten ein. Deine überwältigende Angst vom Versagen. Du hast sie gegen die Menschen gerichtet, die du so verzweifelt quälen willst. War es das denn wert? Aufhören, das kannst du nicht tun! Was hab ich dir getan? Redest du da? Oh mein Gott, wir müssen hier abhauen. Ich verstehe einfach nicht, was los ist. Hier ist ein Psychopath. Nein, das ist verrückt. Wir müssen Hilfe holen. Hallo? Leute? Hallo, Samantha. Suchst du nach mir? Wir sollten die anderen suchen. Mike und Jess vögeln sich gerade das Hirn raus und wer weiß, wo Sam ist. Ich glaube in der Lodge. Warum diskutieren wir noch? Los jetzt! Hey, da! Feuerwachturm. Matt, was ist das? Keine Ahnung. Matt! Was hast du vor? Was willst du tun? Ganz gut. Nur hier stehen. Wir wollen es nur bestimmt. Nein, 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 nein. Die werden uns wehtun. Langsam. Ist okay. Komm weiter. Ist okay.